In der Stadt nennen sie mich das Marschmädchen. Das Mädchen, das allein in der Wildnis aufgewachsen ist. Es ist gefährlich, hier draußen allein zu leben. Was willst du von mir? Ich würde dich gern besser kennenlernen. Das Marschmädchen. Sie hat ihn getötet. Die Leute halten mich für schuldig, weil ich anders bin. Ich war's aber nicht. Sie wollen, dass ich um mein Leben flehe? Das werde ich nicht. Das war's aber nicht.